Kalltal im Hürtgenwald, September 1944. Nun sind auch sie in der Hölle angekommen. Tausende GIs haben in diesem Wald schon ihr Leben gelassen und nun ist möglicherweise ihre Stunde gekommen. Man hat sie auserkoren, den Angriff auf Vossenack von Süden aus durch das enge Kalltal zu unterstützen. Eigentlich passt hier kaum ein Panzer durch, aber nun sollen sie mit Panzern, Sturmgeschützen und Infanterie den Durchbruch erzwingen. Überqueren Sie also die Brücke am Taleingang. Stoßen Sie durch die Bunkerlinie zu beiden Seiten des Flusses und jagen Sie dann zur Brücke am anderen Ende. Machen Sie sich auf schwere Verluste gefasst. Denn neben den Bunkerstellungen des Westwalls haben die Deutschen schwere Artillerie in Stellung gebracht. Und auch die acht Achter der Luftwaffenfelddivision können ihren Panzern gefährlich werden. Hoffen wir, dass die deutsche 116. Panzerdivision mit ihren Panthern nicht zum Gegenschlag ausholt und ihre Shermans zusammenschießt. Übrigens, die nachfolgenden Einheiten wären Ihnen dankbar, wenn Sie alle Bunker im Tal ausschalten würden. So, gut, wir haben en neien Auftrag. Und zwar, Moment, ich schau mal kurz rein. Ja, wir müssen in den Norden. Und dann, was heißt Sekundäraufgaben? Erste Brücke einnehmen. Okay. Gut, schauen wir mal. Was haben wir alles? Wir haben en Sherman. Oh, und wir haben die Priest. Die Priest sind solche, ja, mobile Artillerie. Die setzen wir mal auf die 2, oder? Na, auf die 3 setzen wir die. Reparaturfahrzeug setzen wir auf die 2. Und Panzer haben wir wie viel? Vier Stück. Ja, da setzen wir mal die auf die 1. Your orders, Commander. Du fährst mal weg da. Oder stell dich da her. Und die setzen wir auf die 4. Zudem haben wir einen Luftangriff und Infanterie. So, und wie gesagt, wir müssen in den Norden. Das ist ganz da oben. Also da müssen wir irgendwo hin. Ja, wahrscheinlich. Oder da oben. Na, wahrscheinlich nicht, oder? Da werden wahrscheinlich die Artillerie stehen von den Deutschen. Also wir müssen irgendwie da rauf. Okay. Was haben wir da alles? Da haben wir einen Offizier, MG-Schützen. Haben wir vielleicht einen Heckenschützen? Nicht so wirklich. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Das ist alles. Schaut das aus, gell? Ready, sir. Ah, da haben wir einen Pionier. Das ist gut. As you ordered, sir. So, am Anfang muss ich immer ein bisschen sortieren, damit ich mich auskenne. Das mache ich immer so. Ja, was jetzt? Festgefahren. Move into position, Commander. Ja gut. Steig ich mal ab. Alle runter. Dann das Fahrzeug lassen wir zurück. So, den Pionier, den setzen wir auf die 5, oder? Ja, ich würd sagen, den setzen wir uns auf die 5. On the move, sir. On the move, sir. So, und dann brauche ich noch ein Opfer, brauche ich. Und zwar er da. Der darf nämlich auf Erkundungstour gehen. Denn ich schicke immer einen Schützen viere. Der da die Sache auskundschaften tut. Was haben wir denn da? Panzersperren. Was? Ein MG-Nest. Was? Da schau her. Habt ihr das gesehen? Da war ein Ding. Eine Panzerabwehrkanone. Soldier ready. Hat schon erwischt. Wo sind denn unsere Dinger? Unsere Artillerie. Feuer frei, genau. Die dürfen frei schießen. So, war's des? Schaut so aus, gell? Pass auf, schick ma mal die da weiter hinter. Hey, den hat's schon erwischt. Warum? Your orders, Commander. Den muss ich gleich mal reparieren lassen. Ja, ihr Bauern, jetzt habt ihr euch festgefahren. Du, fahrst mal auf d'Seiten. Orders, sir. Auf d'Seiten, bitteschön. Your units are under attack. Was war denn das jetzt? Was? Jetzt ist er kaputt, warum? Moment. Was war denn das jetzt grad? Wo ist denn der hingefahren? Das war er wieder, gell? Commander. Ja, müssen doch grad da rumfahren. As you ordered, sir. Ja, die KI ist ein bissel dämlich. Changing position. Besser gesagt, ziemlich dämlich. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Wo fahrt denn der jetzt hin? Okay, ja, gut. Ready, sir. Your orders, Commander. Move into position, Commander. Ja. Ja, ihr seht schon, die fahren da gern kreuz und quer in der Gegend rum, so wie sie nicht fahren sollen. Was machen die jetzt wieder? Ready, sir. Destination clear. So, er sollte eigentlich mal da rumfahren. So, jetzt hat er's kapiert. Gott sei Dank. What now, sir? So, wo ist unsere Artillerie? Die steht da hinten. Ready, sir. Die wollte nämlich irgendwie da vorne kommen. Ready, sir. Destination clear. Stellen wir's mal da her. What now, sir? So, mein Schütze. Nochmal speichern. Und jetzt werd ich mal den Schützen da viere schicken. Und wir müssen natürlich aufpassen, es könnten auch Minen rumliegen. Also Panzerabwehrminen. Und die sollte mal unser Schütze entdecken. As you ordered, sir. Mehr oder weniger. Seht ihr das? Da sind schon welche. Die roten Fandel da. Da haben wir nämlich Panzerabwehrminen. So, da komm ich schon nicht weiter, gell? Da muss der Ding noch nicht. Der Pionier. What's next, sir? So, Moment. Kann der das sprengen? Der wird jetzt mal den Stacheldraht entfernen. Dann können unsere Dinger nicht durch. Unsere Soldaten. Gut, der Panzer kann da natürlich drüber fahren. Was macht er jetzt? Achso, er sprengt die Panzersperren. Ja, gut. Gut, den Stacheldraht können wir platt fahren. So, in Deckung, Bua. Wird wahrscheinlich gleich schön werden. Was? War das alles? Rifleman at your service, sir. Das war aber mager. Destination clear. Schick ich die da viere, oder wie? Jem da. Sapper reporting, sir. Wobei, er kann auch viere gehen. Let's go. Werden schon keiner abknallen. So, dann werd ich mal Your orders, Commander. As you ordered, sir. mit zwei Sherman vorfahren. Und wir müssen uns da langsam vorantasten, weil überall die Deutschen sind. Wahrscheinlich da herum aa in die Bunker drin. Könnt ich mir ganz gut vorstellen. Your orders, Lieutenant Colonel. So, der Pionier darf erstmal entschärfen. Denn falls wir da reinfahren, haut's uns die Ketten weg. Your orders, Lieutenant Colonel. So, was haben wir noch? Ja, da stehen jetzt kreuz und quer die Affen, die. Soldier ready. Oh. Your units are under attack. What's next, sir? Oh my! Help! Ja, ich seh schon. Ganz so einfach is die Sach nicht. Scheißdreck, was war denn da wieder? Warum hab ich den nicht gesehen? Mann, ihr rennt doch da umeinander. What's next, sir? Moment einmal. Wo sind meine Dinger? Rifleman at your service, sir. Die brauch ich dringend da vorne. Soldier ready. Open fire! Panther. Scheiße, zwei Panther. Warum? Rifleman at your service, sir. Open fire! Und wir haben einen Sherman schon verloren. Oh, der Panther ist beschädigt. Den kann man erobern. Das war natürlich eine Sache. What now, sir? Pass auf, er muss jetzt mal die Dinger entschärfen, weil sonst komm ich da nicht durch. Einen Panther kann man erobern, der hat nämlich ein beschädigtes Geschütz. Aber er hat nimmer viel Energie. Pass auf, wir brauchen Infanteristen. As you ordered, sir. So, geht's mal her, Buam. Your units are under attack. Scheiße, jetzt hat unser Ding. Scheiße, ich muss nochmal zurück. Unseren Pionier erschossen. Das ist natürlich ganz schlecht. Wir haben nämlich nur einen. Warum eiert der da umeinander? Sapper reporting, sir. Sure thing, sir. Move it out. Wir brauchen Infanterie. Wo sind die? Buam, geht's einmal vierer. Ready, sir. Changing position. Soldier ready. Your orders, Lieutenant Colonel. Your orders, Commander. So, kennen die ja. Pass auf, da ist die Dinger weg. Es ist nämlich noch die Besatzung. What now, sir? Also von dem Panther. Ach du dumme Sau, jetzt hat er den erschossen. Den Panther wollt ich eigentlich aa nimmer als Bauern. Scheißdreck, weil die immer alles auf alles schießen, gell? Was mach ich denn jetzt? Nochmal nei lohne. Soldier ready. Pass auf, Feuer zurückhalten. Ist genauso, nicht gleich schießen. Denn ich brauch den Panther. Your orders, Commander. Wir müssen nämlich schauen, dass wir das kriegen, was wir Open fire! Ja, grad erwischen. Your units are under attack. Jawohl. Pass auf. What's next, sir? Du dust jetzt mal entschärfen. Damit wir, pass auf. What now, sir? Er muss gleich mal um. Gut, die Minen sind weg, oder? Ist er fertig? Schaut so aus. Gut, dann schleichst du mir auf die Seiten. Closing in, sir. Ready, sir. Da ist unser Schütze. Moving out. Der darf mal wieder viere. So, und die vier Herren, die werden mal den Panzer einnehmen. Understood, sir. Und bringen den dann gleich mal in Sicherheit, damit wir den reparieren können. Der ist schon ziemlich beschädigt. Understood, sir.